Ich bin blind. Ich bin blind. Ich bin blind. Oh, what the fuck? No. Oh, Ficke. Scheiße. Oh, fuck. Jo, was? Leute, herzlich willkommen bei Battlefield 1 mit mir, dem Baba J. Mit dabei haben wir den Baba Khan. Ja, Mann, da haben wir ihn. Und Leute, es geht direkt los mit der Runde Operation. Heißt das, glaub, oder? Nein, Operation. Wenn du auf Deutsch hast. Fick you, Alter. Fick tun und fu you und immer fu you und was auch immer. Blumenbrücke, Digga. So, Leute, und wir haben da natürlich alles, was es an Maps gibt. Logischerweise, oder? Weil wir sind ja Baba Rich und können uns kaufen, was wir wollen, und sind einfach Ultra King und niemand ist besser als wir. Obwohl ja, eigentlich haben Wolltest wir du nicht einfach ehrlich sein, nur eben, wolltest du nicht der ehrlich sein und Xbox sagen, Dings da, Bums da, ja. Also es ist so, dass ihr ja da bei der Xbox App auf dem Computer da könnt ihr euch den Xbox Live Pass holen und mit dem habt ihr eine riesige Auswahl an Spielen und an irgendeinen DLCs, wo ihr alles gratis könnt zocken, indem ihr einfach monatlich halt so das Abo löst. So habe ich das gemacht und durch das könnt ihr dafür wirklich zocken, was ihr wollt. Also, unter anderem eben da Battlefield, so, ich find's geil. Aber ich will da keine Werbung machen, also machen wir da einfach direkt weiter. Erstmal würde ich sagen, ja, keine Ahnung, ja, Öl der Machen wir Imperien. da Öl der Imperien. Okay, läuft. Jetzt muss ich da noch auswählen, oder nicht? Oder wie, oder was, oder wo? Aber es sind ja jetzt da Briten. Wieso Briten? Hm. Ah, egal. Also, vielleicht kannst du es noch abändern. I don't know. Bei mir ist es hängen geblieben. Toll. Ist hängen geblieben, als ich in die Operationen reingegangen bin. Okay, abbrechen. Ich tu mal kurz Alt F4. So, beitreten. Oh, hat etwas gefunden. Ja Mann, läuft. Okay, nein, tönt, als wären wir nicht Briten. Nicht verstanden. Ah, halt Türkisch. Wolltest du mir sagen, hast du verstanden? Tja. Huren Ausländer. Ja, jetzt verstehe ich auch etwas. Huren Inländer. Ich nehme mal den Speer und glaub's A. So. Wenn ich das jetzt richtig mache. Hoffe ich mal. Und ich nehme den Sturmsoldat mit. Oh, Fliege. Oh, 346 Minuten später. Das sind ja die Also. Deutschen. Okay. Ja, wo bist du? Heinrich? Ja, Heinrich. Ich bin noch nicht reingegangen. Hä? Also ich bin noch nirgends rein. Also wir sind halt automatisch beim Heinrich eingeteilt. Okay. Ach so, ah, beim Trupp meinst du einfach. Ich bin bei A reingegangen. Ja, Leute, wir haben es geschafft. Wir sind endlich im Spiel angekommen. Und ich bin direkt mal geheadshottet worden. Okay. Was denn noch das? Oh, ich bin wieder da. Ja, ich bin wieder da. Aua. Ja, okay. Gut, Brudi, wo bist du? Ja, da beim B hin. B. Okay. Challenge accepted. Ja, verdammt, ich lagge. Ja. Okay, also. Wir müssen noch. Ah nein, A ist wieder eingenommen worden. A. Ups. Ja. Wo ist A? B auch. Ah ja, voll. Oh, okay. Ja, doof. Pam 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 pa. Pam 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 pa. Pam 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 pa. Renne hier, renne gut, diese macht mir mega Mut. Fressen diese Granate, yeah. Laufe übers Feld, da passiert mir sicher nichts, fühle mich wohl. So, kann mich hin und her legen, läuft doch. Probiere mich mal zu verwutschen. Ich lege. Ich lege. Oh, wo ist jetzt der hure Panzer, der verfickte Junge? Wo steht der? Ja. I don't fucking know. Nicht gesehen auf dem Boden. Easy. Jetzt hat's doch da irgendwo der Dem, wo du bist, glaube ich. Okay. Du bist beim Alpha unten. Nein, ich bin weiter oben. Okay. Ich bin Du neben bist dem ja beim Panzer. Bertha. Ja, bist beim Bertha da oben. Ja, voll. Nicht vorne später. So, Der Bertel. versuche B wieder reinzunehmen. Oh, bist auch beim Bertel. So. Wo ist der hure Panzer von vorher? Gott verdammt, jetzt habe ich extra mein Ding in die Hand genommen. Aua. Gas oder so. Ficken. Ja, der hat mich wohl doch gesehen. Okay, ich hab gedacht nicht, aber. Oh, dankeschön, dankeschön. So. Aua. Das hat irgendwie weh da. Verdammt. Dankeschön. So, bin wiederbelebt worden. Cooler Scheiß. Grüezi. Ja. Ich bin blind. Ich bin blind. Ich bin blind. Oh, what the fuck? No. Oh, Ficke. Glück gehabt, Mann. Scheiße. Lass mich wieder rauf. Arschloch. Lass mich rauf. Lass mich rauf. So, Dankeschön. Einfach mal feuerfrei da drauf los, oder? Dude, wie fahrst du, Bro? Alter! Ah, Dort. Ja, läuft. Schieße mit dem Panzer hier, Panzer gut, mach mir Mut. Wow! Bam! Nein, ich, Ups. Ja, ich habe übrigens einen Panzer. Ach so, ah, Ziel sind jetzt weiter hin. Ah, dann haben wir es da geschafft. Okay, cool. Läuft. Ich hab nicht aufgepasst, bin gerade abgekratzt jetzt sofort. Das kann noch passieren, Dude. Entschuldigung, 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 Entschuldigung. Tut mir leid. Ja. Alter, von wo Ja. schießt der auf mich, Mann? Und ich bin gerade dort, Scheiße. Okay. Grinche und der Panzerbrede. Wir brauchen Reparatur, wie geht das? Ja, musst eine andere Klasse auswählen. Ah. Wo, ich bin noch rechtzeitig ausgestiegen, schön. Cool. Ja, wie steigt man überhaupt aus? Mit X bin ich ausgestiegen. Glaub. Oder Ja, ich ich hab weiß ein paar nicht. noch verwünscht. Ja, X. Easy und ab aufs Türmli. Sigmund Heil. Was? Sigmund Heil? Ja, Mann. What the fuck? Muss ich Ist das mir rausschneiden? Ich meine, muss ich das rausschneiden? Nein, ich lasse das Wir sind drin. Deutsche momentan. Ich werde es rausfinden. Ja, aber wir sind momentan Deutsche, also. Ja, aber das ist doof. Von da aus kann ich nicht dort rüberballern. Gewehr wieder in die Hand und stürme, Jungs, stürme! Ja, Wand. Nein, ist weg. Okay. Nächstes Gebiet. Easy. Stürme! Panzer! Wo? Panzer, ich will Ich bin tot. Panzer. Jungs, Panzer! Jungs! Ey! Hey, Panzer, Dude, ey! Ey! Ich spawne neben dir jetzt. Jetzt weiß ich, wie man das Ey! macht. Ey! Ja, hast geschafft. Tja, das ist blöd gelaufen. Ja, ich nehme. Fluchig. Aber, Nein, der ist am Kriechen hinter uns bei Alpha. Come on. Du bist auch tot. Ich bin im Flugzeug. Ah, okay, dann kann ich noch bei dir beitreten. Ja, das ist möglich. Oh, Ja, ist fertig. Ah, wir haben gewonnen. Ja, alles nur dank Baba J, Alter. Alles nur dank Baba J. Sigmund Heil. Ich weiß nicht mal, wieso ich das rausgelassen habe. Irgendetwas müssen wir ja sagen, was, keine Ahnung, was nicht diskriminierend ist. Ich glaube, Sigmund Heil ist nicht diskriminierend, oder? Ich glaube auch nicht. Es gibt ja den Sigmund Freud. Ohne das Mund. Dann wäre es vielleicht ein bisschen politisch inkorrekt. Sigismund. Da zum Kanimani. Kanimani, Money. Machen Angst, ich schieße einfach Vögel aus dem Nichts. So. Niemand sieht ihn. Bridge Phantom. Bin Okay, ja. Tja. Okay, jetzt aber voll reinrushen und alles go umbringen, was wir sehen, Brudi, komm. Alles töten. Alle muss sterben, alle muss sterben. Nur so kann es besser werden. Di. Wir verlieren Einsatzziel Bertel. Los, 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 stürmen. Ja, ich bin tot. Scheiße. Sehr gut, machst du tipptopp, Bro. Wilde Scheiße, Mann. Okay, also da hat's gar keinen Gegner. Ich weiß nicht, von was die gelabert haben. Ja, die sind ist wahrscheinlich dann gestorben. Ah, Ausrede. Säuber zieh. Säubern. Säubern. Ah, ist es das so? Autsch, ich bin tot. Läuft schon wieder im Sektor erobert, Mann. Alter, ich bin so gut. Bro. Ich habe einen verwünscht. Du hast einen verwünscht, was? Ja. Wirklich? Krass. Ja, wirklich, wirklich. Damn! Das kann ich nicht, Bro. Ist mir noch nie passiert. Aber stürmet, stürmet. Ich chill's ein bisschen da im Haus, fühle mich da sicherer. Läuft halt. Ja, gechillt am Mine da. Gehört jetzt uns diese eine Meine. Läuft? Oh, das ist ein Gegner gewesen. Okay, ja. Nee, Dude. Das ist maybe ein bisschen blöd gewesen. Angriff, Stürme! Hot, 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 hot. Ich sehe zwar nichts, aber es laufen alle anderen auch einfach schiessend um die Ecke, also wieso nicht? Ja, du bist auch tot. Ja, ich bin ja da. Ich bin hinter dir dann gespawnt. Chillig. Ups, jetzt hast du eine eigene. Und fertig. Gewonnen! Gewonnen! Ui. Angriffsbewertung 26 von 27. Ja, es hat Deutlicher auch bei uns Sieg. viel bessere Leute gehabt. Ja, das liegt an mir, Bro. Ja. Ja, gut, Leute, dann würde ich sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Bis zur nächsten Folge. Hoffe, ihr habt Spaß gehabt.